Ei, Gute wie. Also, Freunde, ich will ja nicht so sein, deswegen gucken wir uns heute die zweite Hälfte des Videos Evolution auf Nintendo an. Die Animation von Flatlife, das hatten wir ja schon mal. Ist nur ein sehr langes Video, ich habe viel dazu zu sagen und deswegen habe ich auch den ersten Teil, die erste Hälfte meiner Reaction genannt. Irgendwie die Anfänge von Nintendo. Da hatten wir es hier mit den Hanafuda-Karten und das war ganz interessant, die Nintendo TV Color Games. Ich habe ein bisschen die Kleinigkeiten kritisiert, aber mal sehen, wie das so wird in Richtung mehr und mehr zur Gegenwart hin. Wir hatten zuletzt den Abschnitt mit GBA und Pokémon Mini und jetzt geht's zum GameCube und ja, generell, ich würde das halt gerne abschließen mit euch, ne? Ich würde das halt gerne voll machen, sonst kann ich ja nachts nicht ruhig schlafen. Deswegen, ob die zweite Hälfte von dem Video, ja, besser wird, weil das, naja, aktueller ist ja hinterher in der Vergangenheit schwieriger zu recherchieren. Oder sogar mehr Fehler auffallen, weil ich das ganz genau im Kopf habe. Gugge Memmer. Weiter geht's. Also released in 2001 was the Nintendo GameCube, Den kenn ich. which aimed to catch up with competitors by being the first Nintendo system to use optical discs instead of cartridges for its games. However, it had to put up a fight against the PlayStation 2 and Microsoft's Xbox. Für heute nichts mehr Ungewöhnliches, aber damals, das war so ein richtig geiler Dreikampf. So. Und jede Konsole hat so seine eigenen Eigenschaften. DVD-Player hier, Tragegriff da, online ist so und so, Preis, Spiele, alles individuell, Controller, eine nice Sache. Ja, Nintendo wollte halt nicht irgendwie klein beigeben und zugeben, dass CDs die Zukunft sind und wollte so ein bisschen sagen, okay, dann haben wir halt Minidiscs und ich glaube, aufgrund dieser Entscheidung, dass der GameCube Minidiscs genutzt hat, kam dann auch irgendwann die Idee, dass der GameCube so aussehen soll, wie er soll, klein und kompakt und schnittig. Ja, ist nicht so ganz aufgegangen. War für viele keine coole Konsole. Ich habe ihn geliebt. Ja. Aber ja, wir hören rein. The GameCube looked much more kid-friendly and like a toy in comparison to its rivals. Despite its name, it wasn't Ich even fand ihn super modern. Ich fand ihn super technisch und ein Wunderwerk und ich liebe meinen GameCube. cube. It measured 5.9 by 6.3 Es ist kein echter Würfel. by 4.3 inches. Nintendo got rid of Würfel müsste eigentlich alle Flächen gleich groß haben, aber the three-pronged wenn du den Gameboy-Player kaufst, dann kommt es ein bisschen mehr hin. controller design for the N64 and instead opted Das ist halt auch so, ja, auch wenn ich N64-Controller geliebt habe, der GameCube-Controller war halt noch viel geiler. Ich habe das so geliebt. Das Steuerkreuz ist nicht so, aber das brauchst du auch nicht selten. Nicht häufig. So. Ja gut, die Schulterbuttons vom GameCube-Controller. Also die waren geil, dass du ein bisschen durchdrücken konntest, weil sonst war ja immer, wie soll man es nennen? Analog. Ne, da gab es ja nur entweder den Status durchgedrückt oder nicht durchgedrückt. Aber beim GameCube, was halt zum Beispiel bei Mario Sunshine sich bemerkbar macht, ob du ganz durchdrückst oder nicht, Xbox hatte das auch, die PS2 hatte das nicht. Scheint den Konsolenkrieg nicht beeinflusst zu haben. for a more traditional two-pronged version. In 2002, Nintendo Der made Wavebird. a wireless controller called the Wavebird, which came before Ich hab den nicht gehabt. Ich hab mir den nicht gekauft. Erstens mal hatte ich nichts gegen Kabel und ich hatte für den PC Funkmaus und Funktastatur und die haben immer gestruggelt. So. Deswegen war ich einfach irgendwie kein Freund davon. any of the wireless controllers for the Den habe ich wiederum geliebt. Auf der Xbox 360 dachte ich mir, geil, ohne Kabel ist die Zukunft. Ich bin schon komisch. Xbox or PlayStation. While the GameCube did use optical discs, Nintendo opted for mini discs as opposed to CDs or DVDs like its competitors. Whereas DVDs could store up to 8.5 gigabytes of data, Ja, the siehst du, das war auch GameCube wieder- discs could only store 1.5 Das war auch so, wir machen jetzt Discs, aber Minidiscs und am Ende des Tages hat auch wieder weniger Platz gehabt. Deswegen gab es auch viele GameCube-Spiele, die über 2 Discs ausgeliefert wurden, wie Resident Evil 1 und 4 oder Resident Evil 0. Was noch? Irgendein Final Fantasy Crystal Chronicles oder so. Und ja, war halt ein bisschen, das kostet dann auch wieder mehr Geld in der Herstellung. Also am falschen Ende gespart, finde ich. Aber naja. gigabytes. This meant that some cross-platform content had to be compressed or features removed from games entirely.
Another major drawback was the lack of online gameplay. Yeah. Reportedly, the GameCube only had 8 games with internet or local area network support. 8? The console didn't feature an internal hard drive either and relied. Welche 8 Spiele gehen denn online? Also Mario Kart Double Dash geht ja nur so eine LAN-Party. Das ist möglich mit dem einen Adapter. Aber welche sind denn, ich weiß, Phantasy Star Online 1, 2 und 3. Wobei ich weiß, Phantasy Star Online 1 und 2 auf dem GameCube zählen, glaube ich, als ein Spiel. Mehr wüsste ich nicht, ne? On the use of memory cards. Despite the drawbacks, Geil. there were many amazing titles for gamers to enjoy, including Super Smash Bros. Melee, Zucker! Legend of Zelda, The Wind Waker. Jetzt mal ohne Witz, ne? Auch Wind Waker habe ich damals, ich hatte auch eine sehr hohe Meinung von Zelda und alle haben das gehatet, Wind Waker, wie es aussieht. Ich fand's cool, ich fand's nice und das war für mich, deswegen ja auch mein zweitliebstes Zelda so. Und Melee war ja. Mario Kart Double Dash. Double Dash war ich grafisch enttäuscht, aber es hat natürlich schon Mario Spaß Sunshine. gemacht. Und viel mehr Fahrer und Items Animal Crossing. gehabt. Mario Sunshine habe ich richtig Animal Crossing is entgegengefiebert. another major Nintendo franchise. In the games, players do. Jetzt beschreibt der Animal Crossing. Ist auch die falsche Stelle, glaube ich. Mario Sunshine ist super entgegengefiebert. Am Ende war ich ein bisschen enttäuscht. Aber es war trotzdem immer noch ein sehr schönes Erlebnis. Und Animal Crossing habe ich mir auch direkt gekauft, weil das von Enzo und etc. hochgelobt wurde. Aber ich selbst, habe es nicht so krass. Ich habe das nicht verstanden, ne, was er uns jetzt erklären wird, dass du immer wieder einschalten musst. Well, not much. Just sit around and wait for cool stuff to happen. Like finding a fossil. Ja, Or getting stung by a bee. toll. It's one of the most laid-back games ever developed. With you simply wandering around, catching fish, making friends with local animal creatures, and performing mundane duties. But don't be fooled. Before you know, you're addicted and have spent hours upon hours in front of your Switch. In 2020, the latest entry in the series was released and became an instant hit. Much of its success can be attributed to the stay-at-home orders of the Freunde, ich kann es nicht lassen. Ich finde es halt nicht gut gemacht, wenn die jetzt hier mir von Corona was erzählen wollen, wenn wir gerade beim GameCube sind. Auf dem GameCube gab es Animal Crossing. Das erste. Es war eigentlich auch nur ein Port, weil das erste Animal Crossing war für das N64. Ne? Muss man auch mal, bleiben wir bei der Wahrheit. So. Und auf dem GameCube hat Animal Crossing eigentlich niemand gespielt. Ich war so ein Nerd, ich habe mir das gekauft. Aber es war auf einer Stufe mit Geist oder Chibi Robo. So, die wenigsten wussten, dass es das überhaupt gibt. Auf DS und Wii wurde es deutlich verbreitet, okay? Und auf den 3DS ging es dann durch die Decke und auf der Switch erst recht. Das sind die beiden besten Spiele, keine Frage. Ne? Aber warum bringst du das nicht in der Switch-Ära, sondern jetzt hier beim GameCube? Finde ich deplatziert. Ich glaube, der macht das mit Absicht. COVID-19 pandemic. Overall, the Animal Crossing franchise proved to be yet another critical and commercial success, and has sold over 72 million copies worldwide. We've also made an evolution of Animal Crossing, so be sure to check it out. Der macht er halt für seine Videos, ich verstehe das. Just like Animal Crossing, the GameCube also became a success, and Nintendo managed to sell 22 million units, almost equaling Kann man davon Success reden, also als Main-Konsole? Ich meine, die haben den auch sehr billig verhökert, ne? Der ging am Ende für 99 € über die Ladentheken. Das ist so. Microsoft's sales of 24 million Xboxes. Und die Xbox war 480 €. Ganz zu Beginn. Später gab es die für 299 mit 2 Spielen. Aber der GameCube wurde ja verhökert. Der hat meistens 199 oder 149 gekostet. Und ich glaube, ja, da hat Nintendo so ein bisschen nicht draufgezahlt, aber nicht so viel verdient am GameCube. Deswegen Success, das haben die damals anders gesehen, glaube ich. However, both paled in comparison to Sony's record of more than 155 million PlayStation 2s sold. Ja, aber damals waren es irgendwie nur 90 Millionen. So, die anderen 60 Millionen kamen ja irgendwann zu PS4-Zeiten, also plötzlich wer ist die meistverkaufte Konsole. Und der DS hat sich trotz des 3DS immer noch gut verkauft. Und dann 2014 ging es auf einmal hoch, so, 130 Millionen, 140 Millionen, 150, immer noch nicht. Okay, 155 Millionen. Ich glaube das immer noch nicht.
weil die gab es nicht mehr zu kaufen zu dem Zeitpunkt. Ne? Das ist halt wirklich, da sage ich immer wieder, habt ihr nachgezählt? Ne? Nur weil die das haben wollen. Und wenn die das irgendwie, das geht doch gar nicht, Markus, können die nicht faken? Ja, dann kaufen die halt selber und stellen sie in Regale ein. Was weiß ich? Ich glaube, da ist was im Busch gewesen. Ich glaube das. Weil da haben sie auch mitgeworben, das meistverkaufte Konsolensystem aller Zeiten. Wow. Sony really was sitting on a gold mine with the PlayStation 2. Fun fact. Hat sich mega verkauft, keine Frage. Er hat die anderen deutlich geschlagen, aber ja. Animal Crossing New Horizons was used by activists during the Hong Kong protests to fight for democracy. One of the activists, Joshua Wong, said Animal Crossing is a place without political censorship, so it is a good place to continue our fight. Well, the Chinese government wasn't too happy with it, which even led to the removal of the game from Chinese online stores. So, next time you're playing Animal Crossing... Was haben die denn da gemacht? Haben die sich online in Animal Crossing getroffen und haben diese Muster auf den Boden gelegt von wegen rebelliert gegen die Regierung oder was? Und die Regierung weint. Just remember, you could be taking part in a global struggle for democracy. Or you could just be playing a game about fishing and catching bugs. Your choice. So, und was ist mit den anderen chinesischen Spielern, die einfach nur gerne Animal Crossing gespielt haben und sich denken, ja scheiße, jetzt kann ich das Spiel nicht, obwohl, das wurde nur vom Store entfernt, das heißt, es konnte keine neuen Käufer geben. Aber trotzdem, einer, der hat vielleicht das Kind, das spart schon seit Monaten für Animal Crossing auf der Switch und dann wegen diesen Aktivisten kann es kein Animal Crossing mehr spielen, ne? Das ist doch ärgerlich. So viel zum GameCube, ne? 2004 welcomed the arrival of the Nintendo DS, with DS standing for both Developer's System and Dual Screen. Damals haben wir gesagt Double Screen, aber Double Screen ist falsch. Double würde ja bedeuten, dass beide Bildschirme identisch sind, aber der untere ist ja ein Touchscreen. Und vor allen Dingen 2004, bei uns kam er erst im März 2005 raus. Bei uns hat das richtig lang gedauert noch. Das war die letzte Konsole, wo ich weiß, dass es noch richtig lang gedauert hat, bis die bei uns erschienen ist. Alle anderen danach, ne? Von Xbox 360 über Wii und was weiß ich nicht alles. Alle kamen echt richtig zeitnah, also fast oder sogar weltweit gleichzeitig. Aber der DS hat noch richtig lang gedauert. Weil der hat auch ein bisschen Anlauf gebraucht. Das sollte das dritte Standbein sein, neben GameCube und GBA und nicht ursprünglich als GBA-Nachfolger. According to the company, as it featured a bottom touchscreen in addition to a top display screen, making it a unique gaming experience. The DS came with a stylus for finer touchscreen control, a built-in microphone that allowed for voice recording and voice recognition, as well as Wi-Fi capabilities. The cartridges were made much smaller than the cartridges of the Game Boy Advance. It had 2 slots, so games of both cartridges could be played. Abwärtskompatibilität, immer eine geile Sache, ja, ganze GBA-Spiele drauf spielen. Und auf dem ersten, also auf dem Modell, ging auch Game Boy Color und Game Boy, oder? Ich glaube schon. Oder vertue ich mich? War das auf dem GBA SP? Da gingen auch die die Gameboy-Module. Aber ging auf dem? Oder ging auf dem alten DS nur GBA-Module? Du kannst ja zum Beispiel Pokémon tauschen, ne? Vom GBA auf den DS damit. Da haben musstest du beide Module mit den richtigen Pokémon-Modulen, beide Schächte mit den richtigen Modulen bestücken, damit das funktioniert. Aber DS Lite und so haben das dann auch entfernt, den GBA-Slot, ne? On the DS, making it backwards compatible. When playing games, one screen was used to show the main action, while the other was used for things like a map, inventory, or secondary viewpoint. Due to its unique dual-screen action, many new titles were unveiled by Nintendo, like Brain Age and Nintendogs, which sure ist sehr auf Casual getrimmt worden, aber auch erst mit der Zeit. Der DS ist rausgekommen und da kamen halt erstmal diese ganzen Mainline-Titel wie Mario 64 DS oder so. Und erst mit der Zeit, ne, hat sich rausgestellt, dass es halt auch neue Möglichkeiten gibt und man wollte neue Zielgruppen erschließen. Also es klingt ein bisschen albern, wenn man sagt, aber man wollte auch vor allen Dingen mehr Frauen als Gamerinnen gewinnen und das haben sie auch mit dem DS sehr gut geschafft, ne? Weil gerade unmittelbar davor zum GameCube, PlayStation-Zeitalter hieß es so, ja, zocken, das ist so ein Jungsding, das machen kaum Mädels, ne? Ich weiß, dass es anders ist, ne? Ich bin ja
ist auch meine Generation, wo ich weiß, dass viele Schwestern mitgezockt haben früher. Aber so die breite Masse, es haben sich deutlich mehr dafür interessiert, als auf einmal hieß, oh, was süße Hunde! Ich will auch so ein Nintendo haben. Sure got many tails wagging, as it was the second most sold game on the DS. But the real winner was Mario, taking the crown again with New Super Mario Bros. Weil das auch nach langer Zeit wieder ein 2D Mario war. Sowohl die kleinen Kinder waren begeistert, als auch deren Eltern, die gesagt haben, hey, Super Mario Bros., das habe ich auch schon als Kind selber gespielt. Other great titles launched for the DS were Pokémon Diamond Darf and nicht fehlen. Pearl, Animal Crossing Wild World, and Kirby Canvas Curse. Das war jetzt nicht der große Kracher, Kirby aber is a gut. lovable little Nintendo superstar. Ach, er will hier Kirby reinpacken. Aber weißt du, das ist in Ordnung. Kirby hätte ich vielleicht auch bei Gameboy reingepackt, aber er ist auch auf dem DS groß. Erzähl mir was zu Kirby, komm. That first appeared in Kirby's Dream Land on the Game Boy in 1992. The pink puffball has the ability to inhale objects and creatures to gain their powers. Da sagst du was. But did you know his original name was Popopo? Kirby has starred in over 40 games, ranging from action platformers to puzzle, pinball, and racing games. Kirby's insatiable platformers to puzzle, pinball. Das ist eine Mod. Eine Mario Kart 8 Mod. Warum zeigst du das? Ich glaube, die haben sich wirklich ein bisschen vertan. Und wir haben ja auch schon gesehen, dass die, irgendwelche Hacks gezeigt haben. Hier Super Mario Bros. Multiplayer und so. Ich weiß nicht, ob das Absicht ist oder einfach Unwissenheit. Pinball and racing games. Kirby's insatiable appetite for new games shows no signs of slowing down, with recent releases including Kirby Star Allies, Toll! Mega Spiel. Kirby's Dream Buffet, Das darf nicht fehlen. Habe ich einen letzten Test gemacht. and Kirby in the Forgotten Land, Das beste Kirby-Spiel, was gibt. which became the first Kirby game to beat the original title in terms of sales numbers. Verdient. But that's not all. Kirby also has his own manga and anime series. Manga auch. They're both super popular in Japan, and Kirby is a bona fide Vor allem in Japan heißt er Kabi. superstar. Und der Name Kirby kommt natürlich von dem Anwalt von Nintendo, der Nintendo in dem Fall Donkey Kong gegen King Kong vertreten hat. Der hieß nämlich John Kirby und ist auch vor ein paar Jahren verstorben. Und in Amerika wurde Kirby dann, das japanische Kabi, nach ihm benannt, John Kirby. Over there, even though the series isn't as big as Pokemon, Super Mario, or Legend of Zelda, the Kirby series continues to be another success for Nintendo. Man könnte auch erwähnen, dass die Spiele immer von HAL Laboratory entwickelt werden. Absolut alle. Jedes verdammte Spin-off, jeder Main-Titel ist einfach immer HAL. Und deswegen kommen da auch immer neue Kirby-Spiele raus und wir werden auch bald wieder eins sehen. Ja, weil, ich weiß auch nicht. Das wird kommen. And has sold over 40 million units worldwide. What can I say? The little pink puffball is just too darn lovable. Now, though, let's go back to the Nintendo DS. Ja, A refined version of the DS came out in das ist der DSi. 2006, named the DS Lite. Das ist der DSi. It was slimmer and lighter. Jetzt verarsch mich mal nicht. Ah, Freunde, ich mach das mal ganz kurz so. DS Lite. Okay, vielleicht bin ich ihm auf den Leim gegangen, oder? Ganz kurz. DS Lite sieht so aus. Na gut, die sehen sich sehr ähnlich. Gut, ich dachte. Nintendo DSi, weil ich hatte nur den DSi. Er sieht fast identisch aus. Aber hat ein hübscher. Ich mag den DSi. Ich wünsche, ich hätte den früher schon gehabt. Aber ich habe den gekauft, als er rauskam. DS Lite. Der war aber mehr so Glanz. Die sind sich sehr ähnlich. Okay, ich nehme alles zurück. It had a longer lasting battery and a brighter screen. Ja. It was not the slimmest of the DS range, though, because in 2008, the new DSi model had an ultra slim build. Also, und der hat eine Kamera. Da kannst du hier Gameboy kameramäßig Sachen machen. Das ist ja der Wahnsinn.
Ja, und DS Lite hat sich, glaube ich, am meisten verkauft. Das originale DS-Modell war noch gar nicht so verbreitet. Plus larger screens. It also introduced 2 digital cameras, but it wasn't backwards compatible. 1 year later, the DSi XL further improved upon the handheld specifications by increasing the screen sizes once more. It also had improved speakers and longer battery life. The PlayStation Portable, or PSP, was released in the same year as the original DS and became its main competitor. However, it was no match for the Nintendo DS, which became the highest-selling handheld console of all time, selling more than 154 million units around the world. Und hätte sich der S 157 Millionen Mal verkauft, hätte sich übrigens die PS2 158 Millionen Mal verkauft. Fun fact, did you know that Kirby is actually a lawyer? At least, the video game character is named after human lawyer John Kirby, who worked for Nintendo and successfully defended the company in a lawsuit wherein Universal Studios claimed that Donkey Kong violated copyright for Universal's King Kong character. This proved yet again no Sieht das schlecht aus für 2005, was? happy ending for the giant 25-ton gorilla. Nintendo drastically changed its game plan when it released the Wii console in 2006. It centered around the use of motion controls, and the technology was both innovative and unique for its time. Der Reveal-Trailer. The Wii Remote, the primary controller for the Wii, allowed users to control the game using physical gestures. It used Bluetooth and featured a D-pad, buttons, plus an internal speaker. It was all fun until you would accidentally hit someone with it, though. The Nunchuck was an additional controller that could be connected to the Wii Remote and had an analog stick plus 2 trigger buttons. Und ist genauso geformt wie das Mittelstück des Nintendo 64 Controllers. Its Das hatten wir irgendwo auf dem Gugge-Kanal, ne? specifications in terms of its processor, memory, and graphics, which weren't even HD, were far less impressive than the competition. But those things were never intended to be the main selling point. Nintendo had reverted to selling fun, and we all know that's something they're good at. Memorable games from the Wii lineup include the new Super Mario Bros. Wii, Mario Kart Wii, Smash, Wii Sports, Super Mario Galaxy, Mario Party 8, Returns, The Legend of Zelda, Twilight Princess, and Wii Sports. Wusstet ihr das? Wii Sports. Jetzt kommt's, okay? Did you know the Wii series is another major Nintendo franchise? Wii Fit, It features Wii multiple Music, simulation games Wii that have Party, been published for the Wii, Wii U, and the Nintendo Switch. The Wii series was conceived by none other than Shigeru Miyamoto in 2006. I mean, this man is a genius. It's no surprise. Wii Sports was the first title to be released in the series. It's a genius. Nee, finde ich jetzt nicht so einfallsreich. So. Timmy hat mir den Mii gegeben, den Boxer für Tomodachi Life. Ich weiß, dass der häufiger vorkommt. Nee, Wii Party habe ich gespielt, Wii Sports habe ich natürlich gespielt, aber Bruder. Wii Play gab's noch. And it consists of 5 separate sports games. Wii Sports became a massive success and sold over 82 million copies. Und warum? Weil es den meisten Wii-Konsolen beilag vielleicht. This makes it the 4th most sold game of all time, only after Minecraft, Grand Theft Auto 5, and Tetris. Since its release, many games in the Wii series have been released, including Wii Sports Resort. Sieht mal gut aus. Wii Sports Club. Ach stimmt, das habe ich gar nicht gespielt. And the latest Moment mal, das war ein Wii U-Spiel, ne? title being Nintendo Switch Sports. Moment, sagt man jetzt zu Switch Sports, das wäre von der Wii-Reihe, das ist quasi die Wii-Series. Das ist halt der Nachfolger oder geistige Nachfolger von Wii Sports. Und das ist ganz nett. Einige Familienmitglieder spielen das gerne ab und zu. und meine Schwiegermutter. Und dann treten die online gegeneinander an in verschiedensten Disziplinen. Also das da wird ganz gut gespielt. Das ist halt casual, was willst du hören? Which still belongs to the Wii series, despite not having Wii in its title.
Ja, There were also multiple Wii games that required the Wii Balance Board. Da hört's bei This mir board auf. was designed for use with exercise and sports games like Wii Fit Plus, and Wii Fit U. The board alone sold a whopping 42 million units. Der verrückt. The Wii series is a massive success. Also ich hab das Wii Balance Board nicht und so, aber ich kann mir vorstellen, das ist auch bei vielen ein ganz schöner Staubfänger geworden, oder? Kann das sein? Ne? Oder hier Ring Fit ist auch so eine Sache jetzt. Gehört Ring Fit jetzt auch dazu? Kann man sagen? Even beats The Legend of Zelda, Animal Crossing, Kirby, and Donkey Kong, and has sold over 200 million copies. But who cares about sales when you can finally beat your friends at tennis? 15 love. Double While some Bounce. people chuckled upon first hearing the name of the Wii console, the Wii, supposed to mean we as in us, emphasized that the console was for everyone. This positioned the system as a family device and meant that Nintendo's target audience was much broader than its rivals. As a result, Nintendo saw a big leap in sales. Hey, das wäre jetzt die Gelegenheit gewesen zu sagen, der Name Wii ist nicht nur, weil er, ne, wir für wir und so, sondern in jeder Sprache wird das gleich ausgesprochen. Ne? Ob Japanisch, Englisch, Deutsch, Polnisch, Tschechisch oder Ägyptisch, was weiß ich. Wenn du W-I-I schreibst, wird es immer wie ausgesprochen. Egal in welcher Sprache. Das mochte Nintendo. As a staggering 102 Und mit der Switch haben sie es wieder, wobei Switch, ja, kann man schon anders betonen in anderen Sprachen, ne? Aber Switch ist halt ein englisches Wort so. million Wii consoles were sold, beating both the PS3 and Xbox 360, which sold 87 and 86 million. Aber die Konsolengeneration war auch glorious, ne? Also die 3 Konsolen rechts, vor allen Dingen, ich war ja da, das war die erfolgreichste Xbox, ich mag die, ich liebe die, so. Und das waren ein bisschen grafisch stärkere Konsolen. Und die Wii hatte auch, das war eine geile Ergänzung. Also ich glaube, das ist auch die stärkste Konsolengeneration von den Verkäufen, kann das sein? Also alle 3 zusammengerechnet? Das war halt einfach nur, das war auch eine sehr schöne Ära. Da hat mir Nintendo tatsächlich gar nicht so krass gefallen, weil die Grafik echt hinterherhing. Also ohne HD und so und mit dem Wiimote-Gefuchtel. Glaube ich, keine Generation, wo ich Nintendo ein bisschen mehr kritisch beäugt habe. Da war ich ein bisschen Xbox-Fanboy, weil da kommt ja neues Banjo-Kazooie raus. Nee, es sah einfach stark aus. Ihr wisst ja, ich habe mit Let's Plays angefangen und habe auf meiner Wii erstmal Galaxy 2 und Returns gespielt, ne? Aber, ja, ihr wisst schon, was ich meine. Million units, respectively. Minor alterations were made to the Wii to extend its lifespan and make it more accessible. In 2009, Nintendo released the Wii Family Edition, which was designed to sit horizontally rather than vertically, and was cheaper since it cost $150 compared to $250 for the original. Ja, die kann irgendwas nicht, oder? Oder war das diese Wii Lite? Wie hießen die kleine? Wii Mini. Die habe ich. Die habe ich mir mal zum Spaß irgendwie auf eBay gekauft. Komplett ohne Anschlüsse. Einfach die pure Konsole. Das rote Ding, das kommt bestimmt gleich. Die Wii Mini, die konnte nicht online gehen. So, hä? Warum eigentlich nicht? Damit die billiger ist? Naja. Console. In 2012, Nintendo also released the Wii Mini in Canada. Ich kann da nur die Luke öffnen und das war's. Vielleicht finde ich passende Kabel und kann die anschließen, aber For $100 Canadian. As suggested by the name, it was smaller and lacked certain features, such as internet connectivity, which helped to lower the price significantly. Fun fact, was sind das für Farben? Die Farben sind ja voll Famicom-like, oder? Also ich mag, dass es der Stoff, also die ist so rau, so matt. Das mag ich. An der Wii Mini. Which helped to lower the price significantly. Fun fact, if you're ever in the city of Zaragoza in Spain, you can visit La Avenida de Super Mario Bros., a street that was named after the game in 2010. The neighborhood's president said, "We wanted to be the first neighborhood in the world to dedicate a street to one of the most emblematic characters of our modern culture." Sadly, though, a quick look on Google Maps shows the avenue is looking pretty run down these days. Plus, the statue of Mario appears to be gone. Oh nein, das sieht aus wie hingerotzt da. Wo hat das jetzt reingepasst? Einfach nur von der Zeit her. Na gut. Hä? Aber war ein bisschen random jetzt. Nintendo introduced 3D gameplay to their handheld console.
Ja, und das war halt, guck mal, das war damals im Kino so eine große Sache hier mit den Avatar-Filmen. Auf einmal gab es jeden Kinofilm nur noch in 3D, ich hab's gehasst. Und dass Nintendo da versucht, auf den Zug mit aufzuspringen, nice Idee, hat mich aber nicht gejuckt. Und anfangs war der 3DS auch, kam nicht an den Erfolg des DS ran. Mit den Jahren hat er es geschafft, sich zu etablieren. Aber anfangs hat der 3DS einen richtig schweren Stand gehabt, Mann. In 2011, releasing a brand new system dubbed the Nintendo 3DS. The bottom screen was a touchscreen, similar to the ones seen in former DS models. However, the top screen was wide with better graphics and had an auto-stereoscopic 3D LCD design. This meant that gamers could turn on 3D effects without the need for 3D glasses Verrückt, or ne? clothes. Auch alle gesagt, hä, wie kann man das sehen? Oder, hey, Markus, wie kann ich in deinem Video eigentlich den 3D-Effekt sehen? Mein Video nicht, wenn du das auf dem Bildschirm anguckst. Ich hab's, also, naja. For that matter. The console itself had multiple cameras, a circle pad alongside the traditional D-pad. Finden wir das geil? Ich würde sagen, kann man mal machen, aber so richtig, ich habe immer das so vorsichtig angefasst und trotzdem fällt das immer ab, dieses Gummiding. Ich habe jetzt mehrere alte 3DS-Modelle, wo dieses Gummiding da ab ist und du bist dann auf diesem rauen Untergrund. Habt ihr das auch? Habt ihr das auch? Dann beichtet in den Kommentaren. For easier gameplay and internet connectivity with an improved online experience. Games that could be enjoyed on the 3DS were Pokemon X and Y, New Super Mario Bros. 2, Emulator-Gameplay. Verrückt. and Mario Kart 7, the most sold game on the handheld and the ultimate test of friendship. Nett. Upgraded versions of the 3DS were soon released. In 2012 came the 3DS XL, Gutes which had Teil. much larger screens and improved battery life, perfect for those midnight gaming sessions. Nintendo released a 2DS version in 2013, taking away the Davon haben wir auch einige da. Ich habe noch einen gekauft für die, weiß nicht, Pokémon Edition, die Pokémon Gelb Edition. Aber das ist so ein stocksteifes Ding und so. Das ist ein bisschen kurios, finde ich. 3D graphics, but making it more affordable. The new Nintendo 3DS was introduced in 2014. It fixed the problem of having to face your 3DS straight on, or else the 3D effect would become blurry. It also had a more powerful processor and additional shoulder buttons. A larger version, Also da gibt es einen more powerful Processor, aber die Switch nicht, ne? the new Nintendo 3DS XL, Alter, was ne Mattscheibe. Aber das ist mein Lieblings-3DS-Modell. Das ist auch das neue. Nee, Moment. New. Ich glaube, ich habe den, aber der New 2DS XL ist noch besser eigentlich. Den da habe ich in so einer Zelda Majora's Mask Edition. was also introduced at the That's same good. time. And finally, in 2017, Nintendo made the new Nintendo 2DS Alter, wie oft die das geupgradet haben. Das war aber auch eine Evolution. Das war aber auch stark. XL, featuring additional hardware features but without the 3D functionality. To date, Mir doch total wurscht. sales of the 3DS and 2DS consoles add up to over 75.9 million units, making it one of the most popular handheld consoles ever. Na bitte. The Wii U was released in 2012 and quickly became one of Nintendo's biggest flops. No. Ey, das Gamepad fand ich auch anfangs befremdlich und viele haben sich davon vom Kauf abschrecken lassen. Aber erstens mal Pro-Controller und zweitens mal, selbst wenn du damit gespielt hast, du hast es auch nicht mehr bemerkt irgendwie. New Super Mario Bros. U gespielt auf dem Ding oder Rayman Legends und ich habe es trotzdem wie ein Controller gehalten und auf dem Bildschirm geguckt. Also war mir egal, so. Viele haben das überschätzt, diesen Effekt, egal. Simply put, it was an example of very, very bad marketing. People were confused about whether it was a new console or just an accessory for the Wii. And Deswegen wird der Switch-Nachfolger nicht Switch U heißen, sondern hoffentlich Super Switch. it's easy to understand why if you look at the trailer for the Wii U. They literally named it the new controller. What were they thinking? Even Wii 2 would have been a better name. At least most people wouldn't have thought it was an accessory for the Wii. Oh, and the ads were terrible. And it comes with 2 free games. Hot buttered popcorn, that's a deal. To clarify, it Was? was a new console. Kenne die And Werbung the nicht. Wii U gamepad was the primary controller, with a built-in touchscreen. This meant it could be played without connecting to a television or
die Idee war halt schon eigentlich nicht schlecht im Sinne von, es hat ja auf dem DS ganz gut geklappt, ne? 2 Bildschirme für Inventar oder so ein Schmuh, aber irgendwie nicht. Used as a companion to games that were being played through a TV. Haben ja auch die wenigsten richtig genutzt, ne? The concept of a hybrid console had therefore been realized, but there was a lot of work to do in order to make it more appealing. The Wii U was the first Nintendo console to support HD graphics, allowing us to finally see Mario's mustache in high definition. Those who did buy the console were able to play Mario Kart 8, Super Mario 3D World, Gibt so viele New gute Super Spiele, Mario da brauchst Brothers du jetzt for gar you. nicht ein paar rauspicken. and Splatoon. Jetzt machen die ein Splatoon-Feature. Ich hätte mich mehr über ein Pikmin-Feature gefreut. Die haben jetzt irgendwie gerade Pikmin gezeigt, aber die haben überhaupt kein Pikmin erwähnt, obwohl das gerade zum Gamecube eine große Nummer war. Stattdessen reden die beim Gamecube übers Animal Crossing. Pikmin war verbreiteter, auch schon zu Gamecube-Zeiten. Also, zu Gamecube-Zeiten war Pikmin verbreiteter als Animal Crossing. Heute ist umgekehrt, ich gebe es zu. Aber, ja, Pikmin doch nicht unter den Tisch kehren. Warum jetzt auch nicht hier erwähnen? Pikmin 3, was los? Splatoon became another hit for Nintendo and was created by video game designer Hisashi Nagami, who also created Animal Crossing. Even though there are currently just 3 games for the third-person shooter video game franchise, they've already sold over 18 million copies. Vor allen Dingen in Japan sind die verrückt nach Splatoon. Bei uns geht's so, ne? Ist ein normales Nintendo-Franchise, aber in Japan übertreiben die so ein bisschen und ja, ich finde, die müssen mal runterfahren. Ist doch jetzt erstmal okay, oder? Who knew so many people loved ink-based warfare? The Inklings have become so popular that the games have spawned a manga series, holographic music concerts in Japan, and, as of 2018, has its own esports tournament circuit. The Wii U was also backwards compatible, allowing Wii games to be played on the console. Fantastisch. It was a great feature, until your little sister claimed the TV to Kleiner play Hai? Just Dance. Up against the PlayStation 4 and Xbox One, of which over 117 million and 58 million were sold, respectively, the Wii U only sold 13 million units. It came as a huge commercial. Und die haben sich so bemüht. Die haben wirklich versucht, richtig krasse Spiele rauszubringen. 3D Mario, Zelda hier. Wobei Zelda blieb größtenteils bei Ankündigungen, ne? Da hat man immer auf das Zelda U gewartet und das wurde ja Breath of the Wild und das ging ja mehr in den Switch-Erfolg über. Ja, aber mit, weiß ich nicht, Mario Kart und ja, die haben schon viel versucht. Splatoon, Mario Maker und dann, weiß nicht, runtergesetzt und dann kriegst du noch 2 Spiele dazu und hier und da und hast du nicht gesehen. Die haben sich wirklich Mühe gegeben und mit trotz aller Anstrengungen nur 13 Millionen. Ja. Und durchgeschleppt von 2012 bis 17. Failure. Ja, die hatten zum Glück gleichzeitig einen 3DS, aber ja. Especially after the overwhelming success of the Ein enttäuschter Vater. Ja, aber gerade deswegen, die Leute waren halt auch erstmal gesättigt. Man merkt es halt immer, dass irgendwie abwechseln. Das ist so Generation, das sind Kinder, die wachsen auf mit Nintendo-Konsolen, mit einer Wii und dann denken sie sich so, oh, ich gehe mal auf die PS4, das sind coole Spiele. So. Und jetzt ist wieder, wir haben diese, ja, muss man sagen, Kinder von der Switch und die werden die PS5 oder sogar die PS6 mehr feiern. Wer weiß, ne? Oder vielleicht vermischt sich das inzwischen so ein bisschen, aber früher war das so. Aufgewachsen mit SNES und so und dann war die PlayStation viel cooler. So, und dann kommen immer diese neuen Schübe an Generationen, so habe ich das Gefühl. Deswegen kackt immer eine Generation ab. Aber es gibt ja, wie gesagt, mehrere Gründe. The original Wii. Despite the failure, it had a great library of games. And it's a shame that the console itself didn't do very well. Fun fact, up until 2016, Ich Nintendo mag owned meine Major Wii U. League Baseball team, the Seattle Mariners. Nintendo's third president. Ach, und auch noch viele Kooperationen hier mit Mercedes für Mario Kart und all das. Hiroshi Yamauchi, the great-grandson of the company's founder, stepped up to buy the team in 1992, paving the way for several Japanese stars. Ah, da ist auch Kirby. Ey, Bruder.
Die haben ja am Anfang des Videos angefangen zu erzählen, ne? Der Gründer der Firma und so weiter. Warum haben die nicht weiter erzählt, wenn es um die Evolution auf Nintendo geht? Warum sagen die nicht, ne? Hiroshi Yamauchi, den wir gerade gesehen haben, der war ja, wie ich gesagt habe, von 1949 bis 2002 der Präsident. 2002 wurde es Satoru Iwata. Und der ist ja leider bedauerlicherweise gestorben. Vielleicht wird das jetzt noch vielleicht Thema, aber so ein bisschen zumindest die allergrößten Nintendo-Persönlichkeiten nochmal kurz erwähnen. Stars to sign with the team, most notably Ishiro Suzuki. Even Mario could be spotted at Safeco Field from time to time, but he was always too busy trying to beat his high score in Super Mario Bros. To catch a game. Nintendo sold most of its shares in the club in 2016, but still retains 10% ownership. Nintendo brought back the NES with the NES Classic Edition in 2016. Moment. Dass die Wii U so ein finanzieller Misserfolg war, das war der Grund, dass es das gegeben hat. NES und SNES Classic und auch Amiibo. Das war so ein kleiner Schub, dass es im Hype war. Toys for Life, also Bring Toys to Life, ne? Da gab es ja so mit Skylanders und Disney Infinity oder wie sich alles hieß. Und da hat Amiibo war natürlich auch so eine Geldquelle, die konnten das Loch der Wii U ganz gut auffangen. Wenn die Wii U erfolgreich gewesen wäre, hätte es das nicht gegeben. Das heißt, wenn die Switch nicht erfolgreich gewesen wäre, hätten wir N64 Mini Classic Edition und GameCube Mini bekommen. Naja, Quatsch, aber trotzdem, das war so. While it looked the same as the original NES, it was much smaller. But don't worry, it still has all the original 8-bit butt-kicking power. The Classic Edition. Und da haben sich die Leute drum gerissen, dann war es ausverkauft und dann hieß es auf einmal, aber dann am Ende lagen die rum. Ich habe, glaube ich, noch ein original verpacktes Super Nintendo Classic. Ja, weil ich dachte vielleicht irgendwann Wertsteigerung, aber sieht ja nicht so aus, haben wir noch viele, oder? Ja. Die Frage ist, wenn ihr jetzt wirklich das so hart beleuchtet und nicht die Präsidentenwechsel und so, mal gucken. Came with 30 built-in games from the NES library, including Mario Brothers, Pac-Man, and Donkey Kong. Ja, wird das drauf? Donkey Kong is one of Nintendo's most beloved franchises. And of course, it was Und jetzt wird über Donkey Kong geredet. Naja. created by the one and only Shigeru Miyamoto. The Big Ape has been a gaming icon since his first appearance in the 1981 arcade game. Ich habe, als sie angefangen vom NES, habe ich gesagt, Bruder, warum reden die nicht über den Donkey Kong Automaten? Nein, das kommt 2017 ran. Ich verstehe diese Timeline-Überlegung nicht. Dieses Durcheinander ist doch Absicht, um ein bisschen Vielfalt reinzubringen. Das ist das Einzige, was ich noch erklären kann. Named Donkey Kong. The original Donkey Kong was later re-released for countless gaming consoles, including the Atari 2600, NES, Atari 7800, Nintendo 64, and Game Boy Advance. Ja, ach. As of 2015, all versions of the original Donkey Kong are estimated to have grossed $4.4 billion in revenue. Jetzt machen hier Jungle Beat, aber nicht Donkey Kong Country 1, 2, 3 beleuchtet oder was? Ach komm, geh fort. That's a lot of money for a game about a monkey throwing barrels. The phenomenal success of Donkey Kong not only saved Nintendo from financial ruin, but also led to market dominance for Nintendo from 1981 through the late 1990s. Ja, das hättest du doch zu dem Zeitpunkt erklären können und nicht jetzt. Debuted Mario, who became Nintendo's mascot and one of the world's most recognizable characters, was one of the most important games from the golden age of arcade games and a pioneer of the platform game genre. Wow. Well done, you giant ape. Since the first Donkey Kong game, many more popular Donkey Kong titles have been released, such as Donkey Kong Country, Diddy Kong Racing, Whoop, whoop, whoop. Donkey Kong Returns, and the latest game in the franchise being Donkey Kong Country Tropical Freeze. Tropical Freeze. Wird bald It's wieder about time gegamed. Nintendo creates another Donkey Kong game. It has been 8 years already since its latest major release. I'm sure Donkey Kong is so hungry for bananas, he might go ape. The Donkey Kong series is another major success, and in total, over 80 million copies have been sold worldwide. Fun fact,
How Donkey Kong received his name is still unclear. Some stories say Miyamoto created the name. He wanted to convey the idea of a stubborn ape. So, to replace the word stubborn, he used donkey, a word he found in an English pocket dictionary. To replace the word ape, he used Kong, since that was a generic term for large apes in Japan. However, other sources deny that Miyamoto created the name. Either way, when the name Donkey Kong was presented to Nintendo of America, they laughed and actually wanted to use another name. Miyamoto was eager to use the name and said, quote, "I like the sound of it, so I decided to stand my ground on Donkey Kong." And within a year, everyone was saying Donkey Kong with no hesitation. In 2017, Nintendo also released the Super NES Classic, which featured 21 built-in games from the SNES library. These included Super Metroid, Mega Man X, Random Auswahl, ne? and Super Mario Kart. Also für das Videospiel. I'm not surprised that the NES and SNES classics are doing so well. I mean, who doesn't love a bit of nostalgia? As of 2018, combined sales of the NES Das war halt ziemlich Plug and Play, ne? Controller rein, Konsole an und auf geht das. Ist man gar nicht mehr gewohnt gewesen. Nice. Und wir wollen nicht vergessen, dass es die Konkurrenz alle nachgemacht haben. Es gab Mega Drive Mini, auch sehr schön. Oder die ganzen Atari-Sachen und so weiter. PlayStation gibt es auch so eine Mini-Version, die hat keiner gekauft. Ich hab die. Vielleicht benutze ich die mal für die Autotapes Odyssey für ein neues Let's Play. and SNES Classic editions exceeded 10 million units. Fun fact, in the theme park of Universal Studios Japan, there is an entire area devoted to Nintendo games. You can find shops, restaurants, and attractions, all based on your favorite franchises. With Shigeru Miyamoto so heavily involved in the design and construction of the land and its attractions, you can be sure it's going to be fantastic. The grand opening of Ja, also das passt jetzt langsam hier hin, ne? Aber trotzdem, ich bin unzufrieden, wie die manche, das ist nicht chronologisch so, das ist... the area was in 2021. Super Nintendo World is also coming to Universal Studios Singapore and Universal Studios Hollywood. The latter is scheduled to open in 2023, coinciding with the Super Mario Bros. Movie. Whoa! Oh, you've got to be kidding me! After the disastrous launch of the Wii U, Nintendo went back to the drawing board and refined its hybrid concept. Then, in 2017, they released the Nintendo Switch. And it was an astounding success. Hätte ich nicht gedacht. Also bei der Switch dachte ich, habe es Nintendo voll gegönnt, ich habe wirklich gehofft und so. Aber ich dachte so, oh Gott, das ist das Ende von, also das ist nicht das Ende, aber ich dachte, es wird auch nur slightly besser als die Wii U, war also so 20, 30 Millionen verkaufte Einheiten, dachte ich damals, weil auch dieses, weiß nicht, hat mich nicht überzeugt, um ehrlich zu sein, ne, der Controller etc. Priced Also hat mich bis heute nicht überzeugt, Pro Controller all the way, ne. at $300 in America and 30,000 yen in Japan, it featured two Joy-Con controllers that can be attached to a 6.2-inch touchscreen display. It was marketed primarily as a home console that could be played on the go, rather than a dedicated portable handheld system. While a regular Switch had about 2.5 to 6.5 hours of battery life, an extended battery version increased that to between 4.5 and 9 hours in 2019, which is almost enough time to finish Super Mario 3D World and Bowser's Fury in one go. Also, There are many amazing games in the Switch's library, including Ein additions Port. to much-loved franchises. The Pokemon franchise has sold over 93.6 million copies on the Switch, aua. with hugely popular titles like Pokemon Sword and Shield, Pokemon Legend Arceus, Beste. Wenn es hier nicht so aussieht. and Pokemon Scarlet and Violet. Buh. Buh. The Legend of Zelda also continued its success with a remastered version of The Legend of Zelda Link's Awakening Breath of the Wild nicht, oder was? and Skyward Sword. Komm jetzt, Breath of the Wild. Muss But ja. also one of the best games of all time, The Legend of Zelda Breath of the Wild. Ja, ich dachte schon. In May 2023,
the highly anticipated sequel of Breath of the Wild, Tears of Kingdom, was also released. Just a few months later in June 2023, over 18.5 million copies were already sold. The Zelda games have become a massive success on the Switch, and together, they've sold already over 60 million copies for the franchise, which is by far the most sold on a single platform for the series. After an 8-year gap, it was also time for a new Animal Crossing, and Nintendo went all out and created Animal Crossing: New Horizons. It's the most successful title for the franchise by far. And es hat auch Spaß gemacht, ne? Also könnt andere belächeln, wie ihr wollt, aber 2020 und Animal Crossing, das war eine Gaudi. Es war sehr, sehr angenehm, es war sehr spaßig, es war wirklich schöne Zeit. Ich würde es jetzt nicht nochmal machen wollen, so, aber damals war toll, doch echt. The second most sold game on the Nintendo Switch, with 42.8 million copies sold. Wow, Tom Nook must be a billionaire by now. But, of course, the most successful franchise by far on the console is Mario, which has sold a breathtaking 170 million copies on the Switch alone, with titles like Super Mario Odyssey, Nice. Super Mario Party, Aber ja. and the most sold Mario game ever, Mario Kart 8 Deluxe. As of June 2023, 55.5 million copies have been sold. That's a lot of green shells flying around. Other hugely popular titles from other franchises include Splatoon 2, And free. Kirby and the Forgotten Land, and Super Smash Bros. Ultimate. Super Smash Bros. Ultimate is a smash hit. It's already sold 31.8 million copies, a record for the franchise. Die Spiele verkaufen sich auf der Switch alle so gut, weil die Switch einfach verbreitet ist. Ja? Und inzwischen jeder alle Serien kennt. Durch Medien, durch Erfahrung. Weißt du, auf Super Nintendo wusste ja keiner so, was ist Star Fox? Was könnte das überhaupt sein? So. Die wenigsten, nur die Nerds wussten, das ist eine Nintendo-Serie und das Earthbound ist auch irgendwie von Nintendo, das ist auch ein Ding. So, man wusste es nicht. Und wenn da irgendwie so ein Mickey-Maus-Spiel war, dann wurde es viel mehr gekauft, weil da Mickey Mouse drauf ist. Heute wissen die Leute alles, durch Zeitschriften, durch Magazine, ja, durch das Internet und Let's Plays tatsächlich, mitunter. Viele von euch sind vermutlich auch gut informiert durch Videos von mir und meinen Kollegen, ja, und wissen auch ganz genau, ne, Kirby spielt so und so, Smash Bros. Spielt so und so, ne, und da weiß man schon mehr, worauf man sich einlässt eigentlich, ne? Und deswegen ist ja ganz klar, wenn man sagt, ey, ich habe noch nie ein Pikmin gespielt, aber weißt du was, das Pikmin 4, ich könnte es ja mal ausprobieren, ne? Und so weiter. Und deswegen gibt es so viele Spiele, die auf der Switch sich besser verkaufen als je zuvor in der Serie. Pikmin, Metroid, Kirby, Smash, Mario Kart, ja? All das sprengen Rekorde für ihre Spieleserie, weil der Zeitgeist und die Switch einfach sehr verbreitet. The Super Smash Bros. Series started in 1999 for the Nintendo 64 and was created by Masahiro Sakurai. Since then, 5 more Super Smash Bros. Titles have been released for different consoles. The series feature characters from various Nintendo franchises, such as Super Mario, Donkey Kong, and The Legend of Zelda, as well as third-party franchises like Final Fantasy and Sonic the Hedgehog. The Super Smash Bros. Games are especially praised for its multiplayer mode, and Nintendo Power calls it one of the greatest multiplayer experiences in Nintendo history. But let's be honest, the real fun is when you beat up your friends. The Super Smash Bros. Series is yet another astonishing success for Nintendo, with 72.4 million copies sold in combined sales. But how could it not be? From Mario to Link to Pikachu, everyone's favorite Nintendo characters come together to battle it out in this series. Yup. The Nintendo Switch also allows for motion controls, which shine in games like Ring Fit Adventure and Nintendo Switch Sports. The Nintendo Switch is the perfect console
for when you want to get fit, or when you want to stay in bed and play video games all day. It's your choice. The Nintendo Switch has achieved unparalleled success, with over 1 billion game sales as of 2023. Wenn auf Englisch 1 Billion ist aber 1 Milliarde bei uns gemeint. Im Deutschen 1 Billion ist, glaube ich, 1 Trillion auf Englisch. Ist ein bisschen verwirrend, weil es den Begriff Milliarde, wenn du so willst, auf Englisch nicht gibt. This monumental milestone makes it the highest-selling gaming platform in Nintendo's history, surpassing both the Wii, which sold 922 million games, and the Nintendo DS, which boasted sales of 950 million games. This success can be attributed to its phenomenal library of games, which continues to captivate audiences worldwide. Excitement continues to build as more highly anticipated titles are on the horizon, including Hogwarts Das ist natürlich der Switch-Titel schlechthin. Legacy, Let's even her odds, shall we? Sonic Superstars, and, of course, the eagerly awaited Super Mario Bros. Wonder. I wonder what's A for more dinner. affordable light version of the Switch came out in 2019, with the limitation that it can only be played as a portable device. Das ist halt albern, dass man immer noch Nintendo Switch nennt, auch wenn du nicht switchen kannst, aber ja. It can still run most of the same games as its older brother, though, except for games that are largely motion control based. In 2021, an upgraded version of the Switch was announced, the OLED model. It features a 7-inch Samsung OLED screen, 64 gigabytes of internal storage, an upgraded stand that players can adjust to their liking, and a built-in LAN port on the dock. So far, combined sales of the Nintendo Switch have surpassed an enormous 130 million. This places it third on the list. 139 Millionen inzwischen, ne? Mit dem Weihnachtsgeschäft. Das schafft die noch. Es wird das letzte große Weihnachtsgeschäft gewesen sein, aber... Doch! Wird noch ziemlich knapp. Naja. Ja. Gottes Willen, das wird viel zu knapp. Kommt drauf an, ne? Also 139 Millionen haben sie schon. Also 150 Millionen ist drin, aber dann wird es ein bisschen knapp. Wenn es um den Rekord geht, müsste Nintendo das nächste Weihnachtsgeschäft nochmal voll auf die Switch setzen. Die könnten das erreichen mit dem sie die Preise senken. Nee, Freunde, ich glaube, die schaffen das. Wisst ihr warum? Selbst wenn die Nachfolgekonsole rauskommt und die Switch wird billiger und es gibt so viele unwissende Eltern und es gibt so viele Sammler, das packen die. Doch. List of all-time best-selling game consoles. Fun fact, the coronavirus had a tremendous impact on sales of the Nintendo Switch, with So, und jetzt kannst du natürlich auch über Corona reden und nicht beim GameCube. stay-at-home orders boosting demand for the entertaining product. In fact, at the end of 2020, while many companies suffered losses and were struggling to keep their heads above the water due to the pandemic, Nintendo was raking in the dough, announcing a record for operating profits, which soared 82% from the year before to around 5.9 billion, or 640.6 billion yen. Going forward, it'll be Ja, online alles, ne? Alles online runterladen, zocken, ne? Alle haben Zeit, Animal Crossing zu spielen. Das war ein Timing. Bei Nintendo muss auch irgendwie ein Zeitreisender dabei sein. Ich kann es mir nicht anders vorstellen. Weil, keine Ahnung, Animal Crossing auch noch zu verschieben, genau an den in die Woche. interesting to see what the next Haben die Lack gehabt, ey. Haben die Lack gesoffen. major development or addition will be when it comes to video game consoles and their iconic and beloved characters. One thing is for sure, Nintendo isn't afraid to get creative and introduce exciting new technology. Let's hope Der Game Watch als letztes, na klar. Nintendo can continue creating smiles for generations to come, adding to its impressive 133-year-plus history and an evolution like no other. Subscribe for more videos, and if you enjoyed this video, you might also like to see the evolution of PlayStation or Xbox.
Nice, der erste Controller, der Duke. The evolution of subscribe for more videos. Also, das Video ist gut gemacht, schön animiert. Die Fakten sind ja, ne, bis auf Kleinigkeiten, ne, wie so manches Release ja, absolut richtig, schön recherchiert, schön aufbereitet. Kritik 1, wie gesagt, ich weiß nicht, warum man sich dazu entscheidet, also man hat das Video vielleicht gemacht und sich gedacht, wo packen wir jetzt nochmal den Animal Crossing Fakt rein? Wo packen wir jetzt nochmal den Fakt rein? Und haben versucht, das einzubauen. Ich fand es halt nur nicht gut, ich fand es halt nur nicht chronologisch. Aber vor allen Dingen, ich finde, wenn du so eine Sache machst, Evolution auf Nintendo, dann musst du fängst auch noch an zu erzählen, wer hat das gegründet und so weiter. Und Miyamoto hat das und das gemacht und Sakurai hat Smash Bros. Gemacht. Was ist denn mit Iwata? Iwata ist gar nicht gefallen, der Name, oder? Auf jeden Fall, es war ja eine große Sache, als er gestorben ist. War eine große Sache. Ne? Und dann kannst du noch mal ganz kurz erwähnen, ne, der Furukawa ist jetzt der Präsident, so. Also, so 5 Sekunden. Ne? Oder du machst hier eigene Abschnitte über NES Classic Edition und SNES Classic Edition. Warum erzählst du halt auch nicht mal Pokémon Go, dass Nintendo versucht hat, auf den Mobile-Markt zu gehen mit Smartphones und so weiter? Vielleicht, wenn man will, ne, optional könnte man über Labo reden. Das war ja auch typisch Nintendo. Hat sich nicht krass verkauft, aber es war halt immer eine coole Idee. So kann man ganz kurz mal anschneiden, das Thema, und dann auch wieder weiter. Stattdessen, ich weiß nicht, ich fand den Fokus nicht gut. Also eigentlich ist es ja ein ziemlich gutes Video, nur halt, weiß nicht, ich hätte die Schwerpunkte ein bisschen versucht, besser hinzukriegen. Man hat sich seine eigenen Schwerpunkte gesetzt und ich finde die jetzt nicht so repräsentativ, wie ich gedacht hätte, wie das Video ist. Ich dachte, wir haben ja ein sehr souveränes Video. Und es ist schon gut, aber chronologisch ist es nicht. Und es fehlen, glaube ich, noch ein paar wichtige Eckdaten halt, ne, wie die Iwata-Geschichte. Und guck mal, dieser ganze Fakt, es war ja, Nintendo ist ja von Mini-Unternehmen groß geworden mit dem Donkey Kong Arcade-Automat, ne? Und dann ging es durch die Decke. Aber das war der Aufstieg von der Kreisliga in die 2. Bundesliga mit dem Spielhallenautomat. Ja? Und das wurde nicht beleuchtet und ganz kurz angeschnitten hier beim NES Classic oder was. Das passt doch woanders hin. Sehe ich das falsch? Gut, ich bin halt ein bisschen verrückt. Ich hoffe, wir haben trotzdem ein bisschen was gelernt. Ich bin halt so. Ich spreche es aus. Ich habe halt nur in Gedanken, wie könnte man es besser machen. Ich würde direkt eine Director's Cut, eine Definitive Edition von dem Video machen, wo ich vielleicht nicht so hier, oder auch, guck mal, der ein bisschen angeschnitten mit dem Vergnügungspark, auch ein bisschen zu früh, aber der Mario-Kinofilm, der wird hier referenziert. Ja gut, haben sie auch kurz gesagt, aber das passt ja mehr in die Gegenwart, ne? Ja, die wollten es halt in Rubriken wie Konsolen unterteilen, aber hätte ich irgendwie anders gemacht. Das ist halt immer so mein Ding. Immer noch ein gutes Video. Ach, es hat doch nur 100.000 Aufrufe. Ich dachte, das wird vollkommen durch die Decke gehen. Aber gut, dann haben wir das jetzt zu Ende angeschaut. Ich bedanke mich, dass ihr dabei gewesen seid. Und eure Meinung gerne in die Kommentare. Und wie habt ihr es erlebt? Habt ihr vielleicht einschneidende Erlebnisse von Nintendo, wo ihr sagt, das war mein besonderer Moment mit Nintendo? Dann schreibt's gerne. Ja, und der hat auch also der zählt in jeder Konsole so 3, 4 Spiele auf, aber dann nennt er immer wieder Mega Man, immer wieder Mario und vielleicht nicht mal andere, die halt wirklich, ne? Hat er Metroid Prime erwähnt? Beim GameCube zum Beispiel? So Sachen? Naja. Aber 70-80% würde ich sagen vollständig. Ich habe halt nur mit 100% vollständig. Guck mal hier, vielleicht ist das ein besseres Video, hat aber nur 6.000 Aufrufe. Geht aber viel länger, 1 Stunde 40. Ich hier schon von Mickey Mouse sehe und so. Ganz kurz, ne? Video games are one of the biggest forms of entertainment. Nummer Founding, Color, Game & Watch, Early Decades. Dann die Geschichte mit Donkey Kong. Das Video, das wäre besser gewesen. Scheiße, Mann. Das machen wir jetzt nicht, ne? Famicom, NES, Mario. Mario ist natürlich eine eigene Kategorie. So ist besser unterteilt, Freunde. Der Game Boy, Gunpei Yokoi, der stirbt leider. So, der Konsolenkrieg gegen den Igel. Dann der Konsolenkrieg gegen die Walkman-Hersteller. So, N64, Virtual Boy. Guck mal, das ist chronologisch. GBA gegen PS2. Ende einer Ära. Guck mal hier! Oh, das Video wäre es besser gewesen. Satoru Iwata, HAL, da kommt er auch her, ne? Von Kirby und so. DS, die Wii Sports. DS, 3DS, Wii U failed. Silver Lining.
Recovering from the View. Genau, das, was ich meinte. Die haben Amiibo und dann hier kannst du auch diese NES Classic Sachen reinpacken. Den Last Known Public Picture of Iwata, das sah der so dünn und krank aus, ne? So, und dann übernimmt Kiwishima, dann kommt die Switch oder NX. Shuntaro Furukawa, Mobile Games. Die würde ich sogar noch ein bisschen weiter vorne hinpacken, aber ist nicht schlimm. Das war's. Vielleicht gucken wir, nicht in absehbarer Zeit, aber das sollte man sich speichern. Das sieht nach einem guten Video aus. Und hier kommen so ein paar Bonusfakten hin. Was auch immer das jetzt ist. Ach Mann, das Video wäre viel besser gewesen. Abspeichern. Aber das war das Video von Flatlife. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit. Haut raus und haut raus. Euren Daumen vielleicht, wenn ihr wollt. Ich sag, Gute.